die Harmonisierung von Raum, dem Element Wasser und dem eigenen Sein. Täglich verbringen wir wertvolle Lebenszeit in unserem Bad. Schenken wir dem Lebensraum Bad unsere Aufmerksamkeit. Momente tiefster Zufriedenheit. Ein Bad zu erschaffen, ist weit mehr als eine Handwerkerleistung. Wolf Mein Bad leistet sich den Luxus, seine Kunden mit Bedacht auszuwählen. Wolf Mein Bad setzt völlig neue Maßstäbe in der Dienstleistung. Bereits im ersten Beratungsgespräch werden Sie den Unterschied spüren. Beratung mit Energie und Verstand. Reinhard Wolf plant Ihr Bad bereits im Vorfeld bis ins letzte Detail. Und wieder 100%ige Dienstleistung. Referenzen? Natürlich die Kunden selbst. Wolf Mein Bad. Was sind Sie sich wert? Moderne Extravaganz. Minimalistisches Design. Asketische Schlichtheit. Behindertengerechter Ausbau. Hoher Mehrwert durch einfachste Handhabung. Alltagstaugliche Zweckmäßigkeit. Beste Funktionalität. Hoher Wohlfühlfaktor. Homogene Komplettausstattung. Platzsparende Ideen. Funktionelle Technik.
pflegeleichte Materialien. Wolf mein Bad. Was sind Sie sich wert?